Es gibt ein Geheimnis, wie du deine Wünsche ganz sicher wahr machst. Wahr machst im kommenden Jahr, aber auch wahr machst schon in den nächsten Tagen und Wochen. Es ist ein Geheimnis, das nur wenige Menschen wirklich verstehen. Und wenn du es verstehst, dann kannst du dein Leben entscheidend verändern. Denn wenn du diese Hypnose hier vom Einschlafen regelmäßig hörst, immer wieder hörst, dann wird dieses Geheimnis deinen Geist durchdringen, deine Seele durchdringen und dich selbst so sehr einnehmen, dass du künftig wie von allein deinen Wünschen entgegengehen wirst. Du wirst spüren, tief innen spüren, was du wirklich im Leben, wirklich im kommenden Jahr willst. Und du wirst bekommen, was du wirklich zum Leben im kommenden Jahr brauchst. Und an erster Stelle, schon heute Abend, bekommst du einen tiefen, einen sehr erholsamen Schlaf geschenkt. Diese Meditation kann dein nächstes Jahr, deine nächsten Wochen, ja sogar dein ganzes Leben verändern. Sie kann dich glücklicher, sie kann dich zufriedener machen. Gern begleite ich dich auf diesem Weg. Mein Name ist Martin Wehrle. Hast du schon mal darüber nachgedacht, wie toll das ist, wenn vor dir ein neuer Zeitabschnitt liegt? Ein Tag, eine Woche oder gar ein ganzes Jahr. Das ist so, als wäre das ein leeres Blatt Papier und du allein kannst entscheiden, womit dieses Blatt beschrieben oder bemalt wird. Du bist der Schöpfer, du bist der Gestalter und du kannst aus dieser Zeit etwas Wunderbares machen. Jetzt wirst du vielleicht sagen, aber ich kann doch nicht von vorne anfangen. Ich habe doch mein bisheriges Leben, meine eingeschlagenen Wege. Und ich sage dir, doch, du kannst jeden Tag neu anfangen. Du kannst dich jeden Tag neu erfinden und neu entscheiden. Und wenn du dich dafür entscheidest, dass du jetzt den Fokus auf deine Wünsche legst, wenn du dich dafür entscheidest, dass du mehr auf dein Herz hörst und in ein glücklicheres Leben abbiegst, wenn du dich dafür entscheidest, wer sollte dich davon abhalten? Niemand kann das. Es ist allein deine Entscheidung, deinen Wünschen zu folgen. Und wenn du diese Entscheidung fällst, dann liegt es an dir, das Blatt deines Lebens und auch das Blatt des neuen Jahres so zu beschriften, zu bemalen, zu gestalten, dass dir das Herz aufgeht, dass du ein glückliches, ein zufriedenes, ein ganz erfülltes Leben führst. Und weißt du eigentlich, wann deine Zukunft entsteht? Wann sich entscheidet, ob deine Wünsche wahr werden? Das entscheidet sich nicht, wenn du am Handeln bist, sondern das entscheidet sich lange, lange davor. Der Ort, wo sich das entscheidet, das ist dein eigener Kopf. Dein eigener Kopf hat die Macht, die Bilder deiner Wünsche, die Bilder deiner Zukunft immer anschaulicher, immer farbiger zu gestalten. Und wenn du diese Bilder vor dir siehst, dann werden sie dich mit einer Macht anziehen, der du dich nicht widersetzen willst. Dann wirst du automatisch in die Richtung deiner Wünsche gehen. Und nie kannst du deinen Kopf besser erreichen, als in den Minuten, da du am Einschlafen bist. Dein Gehirn schaltet dann in den ganz entspannten Alpha-Zustand, in diesen Schwebezustand zwischen Wachsein und Schlaf, zwischen Realität und Traum. Da verschwimmen die Gegenwart und die Zukunft.
der Mensch, der du jetzt gerade bist und der Mensch, der in dir angelegt ist. Und darum ist es eine ganz hervorragende Idee, dass du deine Zukunft immer wieder und wieder auf den Weg bringst, während du einschläfst und sogar während du schläfst. Denn auch wenn du schläfst, wirst du meine Stimme, wirst du diese Hypnose noch wahrnehmen. Und je öfter du diese Hypnose hörst, je öfter du sie laufen lässt, auch während du scheinbar schon schläfst, desto mehr werden sich die Inhalte auf dein Leben auswirken, auf deine Motivation auswirken und auf deine Kraft auswirken, deine Wünsche diesmal wirklich umzusetzen. Es wird dir immer leichter fallen, deine Wünsche zu äußern, deine Wünsche zu verfolgen, deine Wünsche wahrzumachen und die Ergebnisse von ganzem Herzen zu genießen. Warum hast du diese Meditation angeklickt? Ich bin mir sicher, dass du einen tiefen Herzenswunsch in dir spürst. Einen Wunsch, der sich jetzt den Weg in die Wirklichkeit suchen will. Vielleicht ist dieser Wunsch noch etwas schüchtern und vielleicht erscheint er dir noch ziemlich klein. Aber stell dir jeden deiner Wünsche wie ein Saatkorn vor. Wenn er erstmal angelegt ist in dir, dann wird er wie von alleine wachsen. Und zwar immer dann wachsen, wenn du ihm deine Konzentration schenkst. Was für einen Pflanzensamen der Regen ist, das ist für deine Wünsche die Aufmerksamkeit. Jeder Wunsch, dem du dich wirklich widmest, wird automatisch größer, wird automatisch mehr Raum in deinem Leben einnehmen. Und deshalb wird er sich auch automatisch erfüllen. Ganz egal, ob du dir eine große Liebe wünschst oder ein größeres Selbstbewusstsein oder einen bestimmten Erfolg oder einen Aufbruch in einen neuen Lebensabschnitt. Was auch immer es sein mag, sobald du dir deinen Wunsch und seine Erfüllung konkret vorstellst, bist du schon einen großen Schritt in die richtige Richtung gegangen. Also, schenk dir jetzt die nächsten Minuten, um in eine herrliche Müdigkeit zu gleiten und dich mit der Kraft deiner Wunschgedanken zu verbinden und damit ganz ins Zentrum deiner Kraft abzutauchen. Denn alles, was du im Leben suchst, findest du am selben Ort. Du findest es in dir selbst. Es ist schon da, es ist immer schon da, so wie dein Atem da ist, so
so wie er ganz von alleine geht. Aber du merkst nicht, dass dein Atem geht. Es geschieht automatisch. Und so merkst du vielleicht auch nicht, welche Wünsche da in dir am Wachsen sind. Und darum ist es so wichtig, dass du dich diesen Wünschen gezielt widmest. Und je genauer du in dich horchst, desto mehr wirst du in dir eine leise Stimme wahrnehmen, eine Herzensstimme. Und diese Stimme weiß genau, was dir im Leben wichtig ist, was du erreichen willst und welcher Weg dich zu deinen Wünschen führt. Es kommt nur darauf an, dass du deine Ohren und dein Herz für diese Stimme öffnest. Denn oft neigen wir dazu, diese so wichtige, so ungeheuer wichtige Stimme im Alltag nicht genug wahrzunehmen. Überleg mal das Wort wahrzunehmen. Ein Wunsch ist dann wahr, ein Wunsch wird dann Wirklichkeit, wenn du ihn für wahr nimmst. Es ist immer deine Entscheidung, in welcher Wirklichkeit du lebst. Such dir jetzt eine Position, in der du dich vollkommen wohlfühlst. Warum solltest du dich nicht einmal ganz entspannt hinsetzen oder hinlegen und alles, alles loslassen, was dich noch von einer vollkommenen Ruhe abhält? Und wenn du jetzt die Augen schließt, wird die ganze Welt draußen bleiben und deine eigene Welt wird immer intensiver und bunter und näher werden. Indem du die Augen schließt, öffnest du die Augen für dich, für deine Bedürfnisse, für dein Herz und für deine Wünsche. Gib dir jetzt die Chance, deinem Atem zu folgen, diesem ewigen Rhythmus des Lebens. Du atmest ein und du atmest aus. Du atmest ein. Und du atmest aus. Ein
und aus. Und je tiefer du einatmest, desto mehr spürst du dich selbst, spürst du deine eigene Mitte. Wo genau in deinem Körper liegt diese Mitte? Und warum fühlt es sich so gut an, so wunderbar an, wenn du diese Mitte entdeckst? Und je tiefer du ausatmest, desto mehr lässt du alles, alles los. Wo genau spürst du das, dass du jetzt leichter wirst, unbeschwerter wirst, offener für deine Wünsche wirst und immer, immer müde, müder wirst. Es ist gut zu wissen, dass ich deinen Wunsch nach Sauerstoff von ganz allein erfüllt. Deine Nase und dein Mund, die atmen, ohne dass du etwas dafür tun müsstest. Dein Körper erfüllt dir diesen wunderbaren Wunsch nach Sauerstoff. Und genau so kann dein Geist dir jeden Wunsch erfüllen. Du wirst in dieser Hypnose verstehen, dass du Wünsche einatmen und ausatmen kannst. Dass du sie durch deinen Körper fließen lassen und hinaus in die Welt lassen kannst. Und mit jedem Atemzug spürst du, wie du alles, alles hinter dir lässt, wie du ruhiger und ruhiger wirst und jetzt ganz in deiner inneren Mitte ankommst. Wenn du dir jetzt wünschst, dass sich dein Körper vollkommen entspannt, dann beobachte einmal, wie ein warmer Ball der Entspannung durch deinen ganzen Körper rollt. Es ist ein kribbelndes, ein warmes Rollen. Je genauer du darauf achtest, desto mehr wirst du diesen Ball, diesen angenehmen Ball spüren, wie er jetzt durch deine Stirn rollt und sie völlig lockert.
wie er hinter deinen Augen rollt und die Augenmuskulatur herrlich löst. Wie er durch deine Schultern rollt und sie ganz leicht und frei macht. Du wirst dich wundern, wie schnell und wie tief dein Körper entspannen kann. Mehr und mehr entspannen kann, nur weil du es dir wirklich gewünscht hast. Gib diesem wunderbar warmen Ball der Entspannung jetzt die Chance, auch durch deinen Oberkörper zu rollen, deine Brust zu wärmen, deinen Bauch zu wärmen und alles, deiner wunderbaren Spur der Entspannung zu überziehen. Es ist gut, es ist sehr gut, dass du diesen Ball einfach rollen lässt, deinen Körper hinabrollen lässt. Und jetzt spürst du schon, wie dieser Ball deine Arme massiert, wie er sich von den Oberarmen über die Ellbogen hinweg kribbelnd und warm deinen Fingern nähert. Es ist ein regelrechter Zauber, den dieser Ball vollführt, denn du spürst jetzt eine Wärme in deinen Fingern, ein Kribbeln in deinen Fingern, eine Schwere in deinen Fingern, als wollte der Schlaf sie aufsaugen, zärtlich und warm. Aufsaugen. Und jetzt spürst du, wie dieser warme, kribbelnde Ball deinen Unterkörper erreicht und ihn lockert und entspannt. Wie er sich weiter bewegt in deine Beine, wie er deine Oberschenkel löst, wie er deine Knie lockert, wie er deine Waden befreit. Und wie diese wunderbare, warme, kribbelnde Entspannung nun in deine Zehenspitzen fließt und deine Füße so herrlich warm und schwer und müde, sehr, sehr müde. Macht. Eine wunderbare Entspannung nimmt deinen ganzen Körper ein,
tiefer und tiefer, tiefer und tiefer entspannst du dich, befreist du dich und näherst du dich deinen tiefsten Wünschen und deinem herrlichen, erholsamen Schlaf. Vielleicht fällt dir auf, dass dein Atem immer ruhiger und regelmäßiger und ruhiger geht. Diese wunderbare frische Luft strömt ganz von allein durch deine Nase und du atmest sie wieder aus. Und wie dieser Atem ganz von alleine kommt und geht, so kommen und so gehen auch deine Gedanken. Du kannst deine Gedanken kommen und gehen lassen, als wären sie so leicht wie die Atemluft. Und wann immer ein Gedanke in deinem Kopf auftaucht, der jetzt nicht nützlich ist für dich, nicht nützlich für deine Wünsche, dann kannst du diesen Gedanken einfach ausatmen. Vielleicht merkst du schon, dass Gedanken so leicht wie Luft sind. Man kann sie einfach wegpusten. Einfach wegpusten kann man sie. Du kannst es probieren mit dem nächsten Gedanken, der noch durch deinen Kopf kreist. Nimm diesen Gedanken in deinen Mund. Stell dir vor, dass er dort jetzt ist. Und dann atme ihn kräftig. Atme ihn kräftig aus. Wirst du beobachten, wie gut es dir tut, diese Gedanken auszuatmen, loszulassen und dich ganz auf deine Wünsche zu konzentrieren. Gut möglich, dass dir diese Methode eine große, eine wunderbare Sicherheit und Ruhe und Gelassenheit schenkt. Du bist in der Lage, jeden Gedanken auszuatmen und deinen Kopf
frei zu machen für deine Wünsche. Bestimmt genießt du es, dass du immer, immer gelassener wirst. Du spürst, wie sich Ruhe und Müdigkeit in jeder Pore deiner Haut ausbreiten. Wie Ruhe und Müdigkeit all deine Gedanken verlangsamen. Und wie sie dich immer, immer schwerer und schwerer machen. Es ist eine wunderbare Schwere, weil du nichts mehr tragen musst, sondern mit deiner Unterlage verschmilzt, mit der ganzen Welt verschmilzt. Du tauchst immer mehr in einen Zustand ein, in dem es nur noch zwei Dinge gibt: dich und deine Wünsche. Alles, was du dir wirklich aus tiefstem Herzen wünschst, ist ein Teil von dir. Alles, was du dir wirklich wünschst, das hast du bereits. Es ist da und es will nur von dir entdeckt sein. Gut möglich, dass dein Verstand diesen Gedanken noch nicht zu 100% versteht. Aber dein Unbewusstes hat längst begriffen, dass du in einer großen Fülle lebst. Wenn du mit dem Herzen ins Leben schaust, dann findest du alles, was dir wirklich am Herzen liegt. Es ist eine schöne Formulierung: am Herzen liegt. Oft suchen wir Dinge irgendwo in der Welt dort draußen, so wie man einen Hut sucht, aber in Wirklichkeit trägt man ihn bereits auf dem Kopf. Und in Wirklichkeit liegen alle deine wichtigen Wünsche ganz dicht an deinem Herzen. In Wirklichkeit sind sie die Wünsche und ist auch ihre Erfüllung schon in deinem Leben enthalten. Ich erkläre dir gleich, warum das so ist und wie du es für dich nutzen kannst.
Und wenn du jetzt auf den Zeitabschnitt schaust, der vor dir liegt, auf das nächste Jahr, auf die Wochen, auf die Monate, dann darfst du das in einer wunderbaren Gewissheit tun. Denn dein Herz erfüllt dir jeden Wunsch, auch jetzt in diesem Moment. Achte darauf, wie es in diesem Augenblick den Rhythmus deines Lebens schlägt, wie zuverlässig, wie liebevoll, wie sorgsam. Dieser Takt des Lebens begleitet dich seit deinem ersten Atemzug. Du bekommst immer, was du wirklich brauchst. Es fließt Blut durch deinen Körper und es fließt Atem durch deine Lunge. Und so fließt dir auch alles zu, was du wirklich in deinem Leben brauchst und dir von tiefstem Herzen wünschst. Und jetzt verbinde dich mit der Kraft deines Herzens, indem du deine Hand auf die Brust legst. Achte auf deinen Atem, wie er fließt, wie er direkt aus deinem Herzen kommt. Je intensiver du dein Herz spürst, desto klarer wird dir werden, dass du alles im Leben haben kannst und hast, was dir wirklich am Herzen liegt, am Herzen liegt. Denn dein Herz arbeitet von ganz allein, und wie es von alleine schlägt und die Strömung des Blutes bewegt, so zieht es auch von alleine all das an, was du dir ganz fest wünschst. Stell dir diese Kraft deines Herzens wie einen wunderbar leuchtenden Magneten vor. Welche Farbe soll dieser Magnet haben? Wenn du dir jetzt eine Farbe aussuchst, die du ganz besonders magst, dann wirst du gleich die Strahlung deines Herzens vor deinem inneren Auge sehen. Vermute sogar, du spürst sie mit der Hand auf deiner Brust. Dein Herz ist ein leuchtender Magnet, ein starker Magnet, der genau das anzieht,
was du wirklich für dein Glück brauchst. Du brauchst Luft, um zu leben, und deshalb zieht dein Herz diese Luft an. Und wenn du Erfolg brauchst, dann zieht dein Herz diesen Erfolg an. Du brauchst nichts dafür tun. Es geschieht wie von alleine. Und wenn du Liebe brauchst, dann zieht dein Herz diese Liebe an. Und wenn du Gelassenheit brauchst, dann zieht dein Herz diese Gelassenheit an. Und je länger du darüber nachdenkst, desto mehr leuchtet dir ein, dass alles, was dir am Herzen liegt, wirklich schon dort liegt, wirklich in deinem Herzen und in deinem Leben ist. Es ist in deinem Leben. Gut möglich, dass du gerade jetzt das Leuchten deines Herzens in einer wunderbaren Farbe besonders intensiv erlebst. Als wollte dein Herz dir etwas sagen. Und genau so ist es. Und dein Herz, das sagt zu dir: Nur weil du die Sprache der Liebe bereits sprichst, kannst du dir Liebe wünschen. Also hast du die Liebe schon in dir. Nur weil du die Sprache des Erfolges bereits sprichst, kannst du dir Erfolg wünschen. Also hast du den Erfolg schon in dir. Und nur weil du die Sprache des Selbstbewusstseins sprichst, kannst du dir Selbstbewusstsein wünschen, also hast du das Selbstbewusstsein schon in dir. Je tiefer du diese Sätze auf dich wirken lässt, desto klarer wird dir, wie wahr sie sind. Denn denke daran, dass niemand wünschen kann, was er nicht kennt. Ein Kind kann sich nur ein Spielzeug wünschen, wenn es weiß, dass es ein solches Spielzeug auf der Erde gibt. Und du kannst dir nur eine Eigenschaft wünschen, wenn du genau weißt, dass es diese Eigenschaft schon in dir gibt.
Und nun nutze die Gelegenheit, einen Wunsch an dein Herz zu formulieren. Wünsch dir das, was du am liebsten, am allerliebsten in deinem Leben hättest. Formuliere deinen Wunsch jetzt und achte darauf, dass dein Herz in diesem Moment aufleuchtet, ganz hell aufscheint. Und nun spüre diese Strahlung deines Herzens, dieses intensive, herrliche Leuchten. Spüre, wie dieses Leuchten durch deinen ganzen Körper fließt, so warm, so angenehm. Und spüre, wie dein Herz mit diesem Leuchten antwortet auf deinen Wunsch. Dein Herz wird dir sagen, wo genau das, was dir am Herzen liegt, in deinem Leben schon zu finden ist. Und wie es sich ganz von alleine mäht und immer sichtbarer und sichtbarer für dich wird. Was dir am Herzen liegt, jeder Wunsch und jede Hoffnung, wirst du in deinem Leben finden, in deinem Leben mehren können und noch mehr in dein Leben holen können, ganz leicht, ganz leicht. Damit dies gelingt, kannst du deinen Geist unterstützen. Du kannst deinen Geist unterstützen, während du jetzt immer müder und gelassener wirst, während der Wunsch nach Schlaf, nach Erholung sich immer mehr in dir ausdehnt. Und während dich ein tiefes, tiefes Glücksgefühl mit Blick auf deine Wünsche durchläuft. Denk die folgenden Affirmationen einfach mit und du wirst sehen, dass sie von Tag zu Tag, von Nacht zu Nacht, da du diese Hypnose hörst, wahrer und wahrer werden.
Ich weiß genau, was ich im Leben will. Ich spüre jeden Wunsch in meinem Herzen. Meine Wünsche sind ein herrlicher Kompass, dem ich im Leben folge. Ich schaffe es mit jedem Tag besser, auf meine Wünsche zu hören. Ich spüre die Richtung immer besser, indem ich meine Wünsche ziehe. Und eine herrliche Energie durchfließt mich, sobald ich an meine Wünsche denke. Ich spüre meine Wünsche in jeder Pore der Haut. Ich spüre meine Wünsche in jedem Gedanken meines Kopfes. Ich bin beseelt von meinen Wünschen. Meine Seele lebt in meinen Wünschen. Ich spüre, dass ich meinen Wünschen vertrauen kann. Ich spüre, dass mich meine Wünsche zu dem Menschen machen, der ich von Herzen gerne sein möchte. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um stimmiger zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um glücklicher zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um meiner Bestimmung zu folgen. Ich spüre tief innen, dass mein Leben einen wichtigen Sinn hat. Ich spüre tief innen, dass ich eine Mission auf dieser Erde habe. Ich spüre tief innen, wie gut es ist, dass ich am Leben bin. Und es bereitet mir immer mehr Freude, meine Energie auf meine Wünsche zu richten. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Kraft. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Energie. Meine Wünsche sind der Wind, der mich vorwärts trägt über jedes Hindernis hinweg. Meine Wünsche sind die Melodie, die mich in jeder Situation heiter machen kann. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche sich erfüllen werden, überkommt mich eine herrliche Müdigkeit. Ich werde immer, immer müder und müder, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist ein herrliches Gefühl zu wissen, dass ich im Schlaf an meiner Zukunft arbeite. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich meinen Schlaf so wünsche,
spüre ich jetzt, dass es genau so kommt. Ich schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe sehr erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen entgegen. Meine Wünsche sind meine Freude. Meine Wünsche sind meine Freunde. Meine Wünsche sind meine Energiequelle. Meine Wünsche begleiten mich seit meiner Kindheit. Mein schönster Tag im Jahr war Heiligabend, denn da wurden meine Wünsche erfüllt. Und jetzt, als Erwachsener, traue ich es mir zu, jeden Tag zu Heiligabend zu machen. Ich traue mir zu, jeden Tag meine Wünsche zu erfüllen. Ich traue mir zu, mich jeden Tag glücklich zu machen, wie ein Kind unterm Tannenbaum. Ich habe ein Recht darauf, glücklich zu sein. Ich habe ein Recht darauf, erfüllt zu leben. Und die Erfüllung meiner Wünsche ist mir ein Herzensanliegen. Ich tue alles, um mir ein gutes Leben zu erschaffen. Ich tue alles, um mir ein Strahlen in die Augen zu zaubern. Ich tue alles, um meine kurze Zeit auf Erden so erfüllend wie nur möglich zu gestalten. Ich bin mein eigener Wunscherfüller. Ich bin mein eigener Glücksbringer. Und ich spüre, wie meine Kraft immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Liebe immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Zuversicht immer mehr wächst. Ich spüre, wie alles in meinem Leben wächst, weil ich jetzt an meine Wünsche glaube. Ich mache meine Wünsche wahr. Ich gehe meinen Wünschen nach. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche. Und ich fahre in eine glückliche Richtung. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche. Und ich halte meinen Glückskurs. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich gebe Gas, um in ein immer glücklicheres Leben zu gelangen. Ich mache mich glücklich. Ich mache mich zufrieden. Ich mache mich beseelt. Ich mache meine Wünsche wahr. Und deshalb machen meine Wünsche auch mich wahr. Ich entfalte meine großen Potenziale, die in mir stecken. Ich erreiche die großen Ziele, zu denen es mich zieht. Ich gewinne alles,
alles, was ich für ein gutes Leben brauche. Ich bin erfolgreich im Beruf. Ich bin erfolgreich in der Liebe. Ich bin erfolgreich im Umgang mit mir selbst. Ich bin mein allerbester Freund, weil ich mir das wünsche. Ich habe ein glückliches Händchen, weil ich mir das wünsche. Ich habe stets einen guten Lauf, weil ich mir das wünsche. Ich habe alles, alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich kriege alles, alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich bin das, was ich mir wünsche. Ich bin ein Wunschmensch. Ich bin mein Wunschmensch. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für das Leben. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für die Welt. Ich bin erfüllt von einer tiefen Liebe für alle Menschen, die mir wichtig sind. Und deshalb bin ich erfüllt von einer tiefen Liebe zu mir selbst. Jeder Wunsch von heute ist meine Wirklichkeit von morgen. Jeder Wunsch von heute ist morgen schon erfüllt. Jeder Wunsch von heute ist meine Brücke in eine noch bessere Zukunft. Meine Wünsche sind mein größtes Kapital. Meine Wünsche sind mein bester Kompass. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache sie wahr. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache das Wunder wahr. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche erfüllt werden, überkommt mich eine herrliche, angenehme, kribbelnde Müdigkeit. Ich werde immer müder, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist so ein herrliches Gefühl, dass ich beim Schlafen die Weichen auf eine bessere Zukunft stelle. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Und die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich mir meinen Schlaf so wünsche, spüre ich jetzt, dass er genau so kommt. Ich schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe erholsam.
Ich schlafe meinen Wünschen entgegen. Ich weiß genau, was ich im Leben will. Ich spüre jeden Wunsch in meinem Herzen. Meine Wünsche sind ein herrlicher Kompass, dem ich im Leben folge. Ich schaffe es mit jedem Tag besser, auf meine Wünsche zu hören. Ich spüre die Richtung immer besser, indem ich meine Wünsche ziehen. Und eine herrliche Energie durchfließt mich, sobald ich an meine Wünsche denke. Ich spüre meine Wünsche in jeder Pore der Haut. Ich spüre meine Wünsche in jedem Gedanken meines Kopfes. Ich bin beseelt von meinen Wünschen. Meine Seele lebt in meinen Wünschen. Ich spüre, dass
dass ich meinen Wünschen vertrauen kann. Ich spüre, dass mich meine Wünsche zu dem Menschen machen, der ich von Herzen gerne sein möchte. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um stimmiger zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um glücklicher zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um meiner Bestimmung zu folgen. Ich spüre tief innen, dass mein Leben einen wichtigen Sinn hat. Ich spüre tief innen, dass ich eine Mission auf dieser Erde habe. Ich spüre tief innen, wie gut es ist, dass ich am Leben bin. Und es bereitet mir immer mehr Freude, meine Energie auf meine Wünsche zu richten. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Kraft. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Energie. Meine Wünsche sind der Wind, der mich vorwärts trägt, über jedes Hindernis hinweg. Meine Wünsche sind die Melodie, die mich in jeder Situation heiter machen kann. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche sich erfüllen werden, überkommt mich eine herrliche Müdigkeit. Ich werde immer, immer müder und müder, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist ein herrliches Gefühl zu wissen, dass ich im Schlaf an meiner Zukunft arbeite. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich meinen Schlaf so wünsche, spüre ich jetzt, dass es genauso kommt. Ich schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe sehr erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen entgegen. Meine Wünsche sind meine Freude. Meine Wünsche sind meine Freunde. Meine Wünsche sind meine Energiequelle. Meine Wünsche begleiten mich seit meiner Kindheit. Mein schönster Tag im Jahr war Heiligabend, denn da wurden meine Wünsche erfüllt. Und jetzt, als Erwachsener, traue ich es mir zu, jeden Tag zu Heiligabend zu machen.
Ich traue mir zu, jeden Tag meine Wünsche zu erfüllen. Ich traue mir zu, mich jeden Tag glücklich zu machen, wie ein Kind unterm Tannenbaum. Ich habe ein Recht darauf, glücklich zu sein. Ich habe ein Recht darauf, erfüllt zu leben. Und die Erfüllung meiner Wünsche ist mir ein Herzensanliegen. Ich tue alles, um mir ein gutes Leben zu erschaffen. Ich tue alles, um mir ein Strahlen in die Augen zu zaubern. Ich tue alles, um meine kurze Zeit auf Erden so erfüllend wie nur möglich zu gestalten. Ich bin mein eigener Wunscherfüller. Ich bin mein eigener Glücksbringer. Und ich spüre, wie meine Kraft immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Liebe immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Zuversicht immer mehr wächst. Ich spüre, wie alles in meinem Leben wächst, weil ich jetzt an meine Wünsche glaube. Ich mache meine Wünsche wahr. Ich gehe meinen Wünschen nach. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche. Und ich fahre in eine glückliche Richtung. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich halte meinen Glückskurs. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich gebe Gas, um in ein immer glücklicheres Leben zu gelangen. Ich mache mich glücklich. Ich mache mich zufrieden. Ich mache mich beseelen. Ich mache meine Wünsche wahr. Und deshalb machen meine Wünsche auch mich wahr. Schlaf, warm und angenehm.
Schlaf so wünsche, spüre ich jetzt, dass er genau so kommt. Ich schlafe tief. Ich schlafe fest, fest. Ich schlafe erholsam. Ich entfalte meine großen Potenziale, die in mir stecken. Ich erreiche die großen Ziele, zu denen es mich zieht. Ich gewinne alles, was ich für ein gutes Leben brauche. Ich bin erfolgreich im Beruf. Ich bin erfolgreich in der Liebe. Ich bin erfolgreich im Umgang mit mir selbst. Ich bin mein allerbester Freund, weil ich mir das wünsche. Ich habe ein glückliches Händchen, weil ich mir das wünsche. Ich habe stets einen guten Lauf, weil ich mir das wünsche. Ich habe alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich kriege alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich bin das, was ich mir wünsche. Ich bin ein Wunschmensch. Ich bin mein Wunschmensch. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für das Leben. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für die Welt. Ich bin erfüllt von einer tiefen Liebe für alle Menschen, die mir wichtig sind. Und deshalb bin ich erfüllt von einer tiefen Liebe zu mir selbst. Jeder Wunsch von heute ist meine Wirklichkeit von morgen. Jeder Wunsch von heute ist morgen schon erfüllt. Jeder Wunsch von heute ist meine Brücke in eine noch bessere Zukunft. Meine Wünsche sind mein größtes Kapital. Meine Wünsche sind mein bester Kompass. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache sie wahr. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache das Wunder wahr. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche erfüllt werden, überkommt mich eine herrliche, angenehme, kribbelnde Müdigkeit. Ich werde immer müde, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist so ein herrliches Gefühl, dass ich beim Schlafen die Weichen auf eine bessere Zukunft stelle. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus.
Der Schlaf breitet sich in mir aus. Und die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich mir meinen Schlaf so wünsche, spüre ich jetzt, dass er genauso kommt. Ich schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen entgegen. Der Schlaf warm und angenehm.
ganz genau, was ich im Leben will. Ich spüre jeden Wunsch in meinem Herzen. Meine Wünsche sind ein herrlicher Kompass, dem ich im Leben folge. Ich schaffe es mit jedem Tag besser, auf meine Wünsche zu hören. Ich spüre die Richtung immer besser, in die mich meine Wünsche ziehen. Und eine herrliche Energie durchfließt mich, sobald ich an meine Wünsche denke. Ich spüre meine Wünsche in jeder Pore der Haut. Ich spüre meine Wünsche in jedem Gedanken meines Kopfes. Ich bin beseelt von meinen Wünschen. Meine Seele lebt in meinen Wünschen. Ich spüre, dass ich meinen Wünschen vertrauen kann. Ich spüre, dass mich meine Wünsche zu dem Menschen machen, der ich von Herzen gerne sein möchte. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um stimmiger zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um glücklicher zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um meiner Bestimmung zu folgen. Ich spüre tief innen, dass mein Leben einen wichtigen Sinn hat. Ich spüre tief innen, dass ich eine Mission auf dieser Erde habe. Ich spüre tief innen, wie gut es ist, dass ich am Leben bin. Und es bereitet mir immer mehr Freude, meine Energie auf meine Wünsche zu richten. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Kraft. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Energie. Meine Wünsche sind der Wind, der mich vorwärts trägt über jedes Hindernis hinweg. Meine Wünsche sind die Melodie, die mich in jeder Situation heiter machen kann. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche sich erfüllen werden, überkommt mich eine herrliche Müdigkeit. Ich werde immer, immer müder und müder, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist ein herrliches Gefühl zu wissen, dass ich im Schlaf an meiner Zukunft arbeite. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich meinen Schlaf so wünsche,
spüre ich jetzt, dass es genau so kommt. Ich schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe sehr erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen. Wünsche sind meine Freude. Meine Wünsche sind meine Freunde. Meine Wünsche sind meine Energiequelle. Meine Wünsche begleiten mich seit meiner Kindheit. Mein schönster Tag im Jahr war Heiligabend. Da wurden meine Wünsche erfüllt. Und jetzt, als Erwachsener, traue ich es mir zu, jeden Tag zu Heiligabend zu machen. Ich traue mir zu, jeden Tag meine Wünsche zu erfüllen. Ich traue mir zu, mich jeden Tag glücklich zu machen, wie ein Kind unterm Tannenbaum. Ich habe ein Recht darauf, glücklich zu sein. Ich habe ein Recht darauf, erfüllt zu leben. Und die Erfüllung meiner Wünsche ist mir ein Herzensanliegen. Ich tue alles, um mir ein gutes Leben zu erschaffen. Ich tue alles, um mir ein Strahlen in die Augen zu zaubern. Ich tue alles, um meine kurze Zeit auf Erden so erfüllend wie nur möglich zu gestalten. Ich bin mein eigener Wunscherfüller. Ich bin mein eigener Glücksbringer. Und ich spüre, wie meine Kraft immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Liebe immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Zuversicht immer mehr wächst. Ich spüre, wie alles in meinem Leben wächst, weil ich jetzt an meine Wünsche glaube. Ich mache meine Wünsche wahr. Ich gehe meinen Wünschen nach. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche. Und ich fahre in eine glückliche Richtung. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich halte meinen Glückskurs. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich gebe Gas, um in ein immer glücklicheres Leben zu gelangen. Ich mache mich glücklich. Ich mache mich zufrieden. Ich mache mich beseelt. Ich mache meine Wünsche wahr. Und deshalb machen meine Wünsche auch mich wahr. Meine Wünsche sind mein bester Kompass.
Wünsche sind wunderbar. Und ich mache sie wahr. Meine Wünsche sind wunderbar. Ich mache das Wunder wahr. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche erfüllt werden, ich entfalte meine großen Potenziale, die in mir stecken. Ich erreiche die großen Ziele, zu denen es mich zieht. Ich gewinne alles, alles, was ich für ein gutes Leben brauche. Ich bin erfolgreich im Beruf. Ich bin erfolgreich in der Liebe. Ich bin erfolgreich im Umgang mit mir selbst. Ich bin mein allerbester Freund, weil ich mir das wünsche. Ich habe ein glückliches Händchen, weil ich mir das wünsche. Ich habe stets einen guten Lauf, weil ich mir das wünsche. Ich habe alles, alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich kriege alles, alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich bin das, was ich mir wünsche. Ich bin ein Wunschmensch. Ich bin mein Wunschmensch. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für das Leben. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für die Welt. Ich bin erfüllt von einer tiefen Liebe für alle Menschen, die mir wichtig sind.
deshalb bin ich erfüllt von einer tiefen Liebe zu mir selbst. Jeder Wunsch von heute ist meine Wirklichkeit von morgen. Jeder Wunsch von heute ist morgen schon erfüllt. Jeder Wunsch von heute ist meine Brücke in eine noch bessere Zukunft. Meine Wünsche sind mein größtes Kapital. Meine Wünsche sind mein bester Kompass. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache sie wahr. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache das Wunder wahr. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche erfüllt werden, überkommt mich eine herrliche, angenehme, kribbelnde Müdigkeit. Ich werde immer müde, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist so ein herrliches Gefühl, dass ich beim Schlafen die Weichen auf eine bessere Zukunft stelle. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Und die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich mir meinen Schlaf so wünsche, spüre ich jetzt, dass er genauso kommt. Ich schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen. Bekommt mich eine herrliche Müdigkeit.
Ich weiß genau, was ich im Leben will. Ich spüre jeden Wunsch in meinem Herzen. Meine Wünsche sind ein herrlicher Kompass, dem ich im Leben folge. Ich schaffe es mit jedem Tag besser, auf meine Wünsche zu hören. Ich spüre die Richtung immer besser, indem ich meine Wünsche ziehe. Und eine herrliche Energie durchfließt mich, sobald ich an meine Wünsche denke. Ich spüre meine Wünsche in jeder Pore der Haut. Ich spüre meine Wünsche in jedem Gedanken meines Kopfes. Ich bin beseelt von meinen Wünschen. Meine Seele lebt in meinen Wünschen. Ich spüre, dass ich meinen Wünschen vertrauen kann. Ich spüre, dass mich meine Wünsche zu dem Menschen machen, der ich von Herzen gerne sein möchte. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um stimmiger zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um glücklicher zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um meiner Bestimmung zu folgen. Ich spüre tief innen, dass mein Leben einen wichtigen Sinn hat. Ich spüre tief innen, dass ich eine Mission auf dieser Erde habe. Ich spüre tief innen, wie gut es ist, dass ich am Leben bin. Und es bereitet mir immer mehr Freude, meine Energie auf meine Wünsche zu richten. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Kraft. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Energie. Meine Wünsche sind der Wind, der mich vorwärts trägt, über jedes Hindernis hinweg. Meine Wünsche sind die Melodie, die mich in jeder Situation heiter machen kann. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche sich erfüllen werden, überkommt mich eine herrliche Müdigkeit. Ich werde immer müder und müder, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist ein herrliches Gefühl zu wissen, dass ich im Schlaf an meiner Zukunft arbeite. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich meinen Schlaf so wünsche, spüre ich
Ich schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe sehr erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen entgegen. Meine Wünsche sind meine Freude. Meine Wünsche sind meine Freunde. Wünsche sind meine Energiequelle. Meine Wünsche begleiten mich seit meiner Kindheit. Mein schönster Tag im Jahr war Heiligabend, denn da wurden meine Wünsche erfüllt. Und jetzt, als Erwachsener, traue ich es mir zu, jeden Tag zu Heiligabend zu machen. Ich traue mir zu, jeden Tag meine Wünsche zu erfüllen. Ich traue mir zu, mich jeden Tag glücklich zu machen, wie ein Kind unterm Tannenbaum. Ich habe ein Recht darauf, glücklich zu sein. Ich habe ein Recht darauf, erfüllt zu leben. Und die Erfüllung meiner Wünsche ist mir ein Herzensanliegen. Ich tue alles, um mir ein gutes Leben zu erschaffen. Ich tue alles, um mir ein Strahlen in die Augen zu zaubern. Ich tue alles, um meine kurze Zeit auf Erden so erfüllend wie nur möglich zu gestalten. Ich bin mein eigener Wunscherfüller. Ich bin mein eigener Glücksbringer. Ich spüre, wie meine Kraft immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Liebe immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Zuversicht immer mehr wächst. Ich spüre, wie alles in meinem Leben wächst, weil ich jetzt an meine Wünsche glaube. Ich mache meine Wünsche wahr. Ich gehe meinen Wünschen nach. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche. Und ich fahre in eine glückliche Richtung. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich halte meinen Glückskurs. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich gebe Gas, um in ein immer glücklicheres Leben zu gelangen. Ich mache mich glücklich. Ich mache mich zufrieden. Ich mache mich beseelt. Ich mache meine Wünsche wahr. Und deshalb machen meine Wünsche auch mich wahr.
Ich entfalte meine großen Potenziale, die in mir stecken. Ich erreiche die großen Ziele, zu denen es mich zieht. Ich gewinne alles, alles, was ich für ein gutes Leben brauche. Ich bin erfolgreich im Beruf. Ich bin erfolgreich in der Liebe. Ich bin erfolgreich im Umgang mit mir selbst. Ich bin mein allerbester Freund, weil ich mir das wünsche. Ich habe ein glückliches Händchen, weil ich mir das wünsche. Ich habe stets einen guten Lauf, weil ich mir das wünsche. Ich habe alles, alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich kriege alles, alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich bin das, was ich mir wünsche. Ich bin ein Wunschmensch. Ich bin mein Wunschmensch. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für das Leben. Ich bin erfüllt von einer tiefen, tiefen Liebe für die Welt. Ich bin erfüllt von einer tiefen Liebe für alle Menschen, die mir wichtig sind. Und deshalb bin ich erfüllt von einer tiefen Liebe zu mir selbst. Jeder Wunsch von heute ist meine Wirklichkeit von morgen. Jeder Wunsch von heute ist morgen schon erfüllt. Jeder Wunsch von heute ist meine Brücke in eine noch bessere Zukunft. Meine Wünsche sind mein größtes Kapital. Meine Wünsche sind mein bester Kompass. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache sie wahr. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache das Wunder wahr. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche erfüllt werden, überkommt mich eine herrliche, angenehme, kribbelnde Müdigkeit. Ich werde immer müde, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist so ein herrliches Gefühl, dass ich beim Schlafen die Weichen auf eine bessere Zukunft stelle. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Und die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich mir meinen Schlaf so wünsche, spüre ich jetzt, dass er genauso kommt.
schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen.
weiß genau, was ich im Leben will. Ich spüre jeden Wunsch in meinem Herzen. Meine Wünsche sind ein herrlicher Kompass, dem ich im Leben folge. Ich schaffe es mit jedem Tag besser, auf meine Wünsche zu hören. Ich spüre die Richtung immer besser, indem ich meine Wünsche ziehe. Und eine herrliche Energie durchfließt mich, sobald ich an meine Wünsche denke. Ich spüre meine Wünsche in jeder Pore der Haut. Ich spüre meine Wünsche in jedem Gedanken meines Kopfes. Ich bin beseelt von meinen Wünschen. Meine Seele lebt in meinen Wünschen. Ich spüre, dass ich meinen Wünschen vertrauen kann. Ich spüre, dass mich meine Wünsche zu dem Menschen machen, der ich von Herzen gerne sein möchte. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um stimmiger zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um glücklicher zu leben. Ich gebe mich meinen Wünschen hin, um meiner Bestimmung zu folgen. Ich spüre tief innen, dass mein Leben einen wichtigen Sinn hat. Ich spüre tief innen, dass ich eine Mission auf dieser Erde habe. Ich spüre tief innen, wie gut es ist, dass ich am Leben bin. Und es bereitet mir immer mehr Freude, meine Energie auf meine Wünsche zu richten. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Kraft. Meine Wünsche schenken mir unglaubliche Energie. Meine Wünsche sind der Wind, der mich vorwärts trägt, über jedes Hindernis hinweg. Meine Wünsche sind die Melodie, die mich in jeder Situation heiter machen kann. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche sich erfüllen werden, überkommt mich eine herrliche Müdigkeit. Ich werde immer müder und müder, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist ein herrliches Gefühl zu wissen, dass ich im Schlaf an meiner Zukunft arbeite. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus. Die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich meinen Schlaf so wünsche, spüre ich
meinen Wünschen entgegen. Meine Wünsche sind meine Freude. Meine Wünsche sind meine Freunde. Wünsche begleiten mich seit meiner Kindheit. Mein schönster Tag im Jahr war Heiligabend, denn da wurden meine Wünsche erfüllt. Und jetzt, als Erwachsener, traue ich es mir zu, jeden Tag zum Heiligabend zu machen. Ich traue mir zu, jeden Tag meine Wünsche zu erfüllen. Ich traue mir zu, mich jeden Tag glücklich zu machen, wie ein Kind unterm Tannenbaum. Ich habe ein Recht darauf, glücklich zu sein. Ich habe ein Recht darauf, erfüllt zu leben. Und die Erfüllung meiner Wünsche ist mir ein Herzensanliegen. Ich tue alles, um mir ein gutes Leben zu erschaffen. Ich tue alles, um mir ein Strahlen in die Augen zu zaubern. Ich tue alles, meine kurze Zeit auf Erden so erfüllend wie nur möglich zu gestalten. Ich bin mein eigener Wunscherfüller. Ich bin mein eigener Glücksbringer. Und ich spüre, wie meine Kraft immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Liebe immer mehr wächst. Ich spüre, wie meine Zuversicht immer mehr wächst. Ich spüre, wie alles in meinem Leben wächst, weil ich jetzt an meine Wünsche glaube. Ich mache meine Wünsche wahr. Ich gehe meinen Wünschen nach. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche. Und ich fahre in eine glückliche Richtung. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche. Und ich halte meinen Glückskurs. Ich sitze am Steuer meiner Wünsche und ich gebe Gas, um in ein immer glücklicheres Leben zu gelangen. Ich mache mich glücklich. Ich mache mich zufrieden. Ich mache mich beseelt. Ich mache meine Wünsche wahr. Und deshalb machen meine Wünsche auch mich wahr. Ich weiß, dass meine Wünsche erfüllt werden.
Ich entfalte meine großen Potenziale, die in mir stecken. Ich erreiche die großen Ziele, zu denen es mich zieht. Ich gewinne alles, was ich für ein gutes Leben brauche. Ich bin erfolgreich im Beruf. Ich bin erfolgreich in der Liebe. Ich bin erfolgreich im Umgang mit mir selbst. Ich bin mein allerbester Freund, weil ich mir das wünsche. Ich habe ein glückliches Händchen, weil ich mir das wünsche. Ich habe stets einen guten Lauf, weil ich mir das wünsche. Ich habe alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich kriege alles, was ich mir von Herzen wünsche. Ich bin das, was ich mir wünsche. Ich bin ein Wunschmensch. Ich bin mein Wunschmensch. Ich bin erfüllt von einer tiefen Liebe für das Leben. Ich bin erfüllt von einer tiefen Liebe für die Welt. Ich bin erfüllt von einer tiefen Liebe für alle Menschen, die mir wichtig sind. Und deshalb bin ich erfüllt von einer tiefen Liebe zu mir selbst. Jeder Wunsch von heute ist meine Wirklichkeit von morgen. Jeder Wunsch von heute ist morgen schon erfüllt. Jeder Wunsch von heute ist meine Brücke in eine noch bessere Zukunft. Meine Wünsche sind mein größtes Kapital. Meine Wünsche sind mein bester Kompass. Wünsche sind wunderbar und ich mache sie wahr. Meine Wünsche sind wunderbar und ich mache das Wunder wahr. Und weil ich weiß, dass meine Wünsche erfüllt werden, überkommt mich eine herrliche, angenehme, kribbelnde Müdigkeit. Ich werde immer müde, weil sich meine Wünsche im Schlaf erfüllen. Es ist so ein herrliches Gefühl, dass ich beim Schlafen die Weichen auf eine bessere Zukunft stelle. Eine herrliche Ruhe breitet sich in mir aus. Der Schlaf breitet sich in mir aus und die Wünsche breiten sich in mir aus. Ich schlafe einem noch erfüllteren Leben entgegen. Ich träume einem noch erfüllteren Leben. Ich mache ein noch erfüllteres Leben wahr. Ich wünsche mir einen tiefen, erholsamen Schlaf. Und weil ich mir meinen Schlaf so wünsche, spüre ich jetzt, dass er genauso kommt.
schlafe tief. Ich schlafe fest. Ich schlafe erholsam. Ich schlafe meinen Wünschen entgegen. Meine Wünsche sind mein größtes Gefühl. Ich mache das Wunder wahr.
Wünsche sind.